Hallo, liebe Grüße aus Berlin, wir sind schon wieder eingesperrt worden, wir haben es wieder ein bisschen krachen lassen. Alles Gute zum 15. Geburtstag wünscht Corvus Korax und Berlins Gebiet. Ja, und wir wollen uns nochmal bedanken und euch alles Gute wünschen mit eurer neuen CD, Zirkus Zeitgeist und vor allen Dingen auch mit dem Bonus 15 Bands, 15 Songs und wir haben total gerne den Song gemacht. Uns gehört die Welt. Und wisst ihr auch, warum wir den Song gemacht haben? Uns gehört die Welt. Und was jetzt so ist, vielleicht kommen wir nicht immer überall hin, aber seit über 1000 Jahren sind wir unterwegs und uns gehört die Welt. Und jetzt müssen wir los, weil der böse Lord ohne Ohr hat unsere heilige Trompete gestohlen. Die Kollegen sind schon auf der Suche und wir müssen jetzt aufwecken. Wir müssen den Beat retten. Tschüss. Ja, Grüße nach Berlin. Hier ist der Lasterwalk von Saltatio Mortis und vielen, vielen Dank für euer Geburtstagsgeschenk. Ich habe abgefeiert, als ich eure coole Version von uns gehört die Welt gesehen habe und ich habe mich sehr gefreut über den Totentanz, den ihr eingebaut habt. Respekt Kollegen, das war nett. Vielen herzlichen Dank, ihr habt einen gut bei uns und ich hoffe, dass unseren Fans es genauso gut gefällt wie mir. Das war der Hammer. Dankeschön. Wir lieben unser Leben, so wie es uns gefällt. Wollen mit kleinen tauschen, denn uns gehört die Welt. Behaltet eure Schlösser, reicht um euer Geld. Euch gehört ein Sack voll Juhl, doch uns gehört die Welt. Wir sind alle darüber hinaus. mosских Rahm. Die Stadt und Euro chargation. Wir sind eigentlich zu character Gut appropri dieser FB. Hier ist ein Sack voll Juhl. Wir gehen lasse Lahn. Wir drehen. Wir gehen das Schению. Wo Jorge Barton. Wir sind ein Sack voll Juhl. Wir sind ein Sack voll Juhl. Wir segen die Integration algunos juhl. Wir sind ein Sack voll Juhl. Wir sind ein Sack voll Juhl.